So, schwere Eisenschlüssel zum Aufschließen. Und da ist Meerwald. No. Keep away from us. Leave us. Ein großer sommersprossiger Mann mit beiden Brustkorben und dicken, Bauch kaut in der hintersten Ecke des Raums. Seine weißen Haare sind völlig wirr und strähnig. Er hält eine zitternde Hand vors Gesicht und bringt es sich fertig, in deine Richtung zu sehen. Nein, bleib weg von uns, geh. Maybe we should come back later. Vielleicht kommen wir lieber später wieder. Bist du Meerwald? Er schaut dich über seine Hand hinweg an und die Muskeln um seine Augen herum zucken. Dann beginnt er sich selbst scharf zwischen zuzuflüstern, als ob er mit sich selbst ein Streitgespräch führt. Und plötzlich hört er auf zu zittern und wird von augenblicklicher Ruhe ergriffen. Er neigt seinen Kopf leicht nach vorne und wie er dir so direkt in die Augen stiert, wirkt er wie ein in die Enge getriebenes Tier, das kurz vor dem Angriff steht. Seine Stimme wird plötzlich ganz rau. Meerwald isn't here. And he isn't fooled. He has sent for no callers. Be gone, deceiving spirit. Meerwald ist nicht hier und er lässt sich auch nicht zum Narren halten. Er hat keine Besucher geladen. Geh hinweg, du betrügerischer Geist. Ich bin ein Wächter. In Goldar traf ich eine Frau, die meinte, du könntest mir helfen. Bitte, mit mir ist gar nichts verkehrt. Ich brauche Meerwalds Hilfe. Bevor ich nicht mit Meerwald gesprochen habe, werde ich nicht gehen. Ich bin kein Geist. Ähnlich irgendeinem Geist, den du schon gesehen hast? Du hörst am besten sofort auf, in Rätseln zu sprechen, sonst würde es dir schlimmer ergehen, als wenn du einen Geist getroffen hättest. Nehmen wir einfach mal das Erste und sind ehrlich. Meerwald will speak with you, but you will maintain your distance, or you'll have me to answer to. Der alte Mann dreht sich weg und er geht sich mit dem Gesicht zur Wand in ein weiteres gemurmeltes Streitgespräch. Als er sich dir wieder zuredet, hat er eine selbstbewusste Körperhaltung angenommen und drückt seine Brust heraus wie ein Soldat. Seine Stimme ist nun von einer neuen Stärke erfüllt. Meerwald wird mit dir sprechen, aber du musst auf Distanz bleiben, sonst werde ich mich darum kümmern müssen. Come to speak to Meerwald. Meerwald, whose touch is poison. Meerwald, who knows not his effect. Die starke Körperhaltung ist nun passé und die Hände, die gerade noch kampfeslustig neben sich hielt, zittern wieder wie zuvor. Seine Stimme klingt schwach und zaghaft. Ach, mit Meerwald willst du sprechen, mit Meerwald, dessen Berührung wie Gift ist, mit Meerwald, der nicht um seine Wirkung weiß. Mir wurde gesagt, dass ich ein Wächter bin und dass du mir etwas darüber erzählen könntest. Und danach über eine Tafel von einigem Wert, wenn ihr zwei fertig seid, versteht sich. A window. Window to the ether, where spirits dwell. Peer and reach into it. Speak and listen through it. A watcher sees souls, reads them, knows their pasts, souls of the living, souls of the dead, an empath, and the souls see them back. Used it to help beings in both realms, did I. What the gods wanted of me, thought I. Immer noch stark abgelenkt, nickt er und späht auf die Tür hinter dir. Ein Fenster zum Äther, wo die Geister leben. Späh und greife hinein, sprich und höre hindurch. Ein Wächter sieht Seelen, er liest sie, er kennt ihre Vergangenheit. Seelen der Lebenden, Seelen der Toten, ein Empath. Er atmet schwach röchelnd aus und die Seelen sehen auch sie. Habe es benutzt, um Wesen in beiden Reichen zu helfen. Oh ja, das habe ich. Das, was die Götter von mir verlangten, dachte ich. The gods put me in the world for vengeance, and I obliged. Mit einem kurzen Krampf drückt er plötzlich seine Schultern durch und seine Stimme wird stark. Die Götter haben mich für die Rache in die Welt gebracht und ich habe ihnen gehorcht. It was the gods' wishes that we protect those lands. My way was the only way to remove the foreigners. Er neigt den Kopf nach vorne und grollt dich mit rauer Stimme an. Der Wunsch der Götter war es, dass wir dieses Land beschützen. Mein Weg war der einzig mögliche, um die Fremden loszuwerden. Also ja, um es ein bisschen aufzudröseln. Das habe ich beim ersten Mal auch nicht ganz verstanden. Es sind drei Personen, die aus Meerwald reden. Also er leidet nicht unter Schizophrenie. Das erklärt er gleich später noch. Aber einmal spricht Meerwald selber. Das war dieser lange Text. Dann spricht der Soldat aus ihm und dann der Marauder, der Bandit. Das werden wir gleich sehen. Little I knew. Jetzt spricht wieder Meerwald. Er sinkt wieder in sich zusammen und ist einmal mehr er selbst. Wieder bedeckt er sein Gesicht mit zitternden Händen. Oh, wie wenig ich wusste.
Du scheinst deinen Verstand verloren zu haben. Auf dem Weg hier wurde ich von Geistern belästigt. Was wollen sie von mir? No. No. Forgive me. Forgive me. Mit starrem Blick auf ein imaginäres Phantom taumelt Meerwald nach hinten. Nein, nein, vergebt mir, vergebt mir. Er bedeckt seinen Mund mit der Hand und atmet Stoßweine. Seine Augen sind rot und erschöpft. Du scheinst deinen Verstand verloren zu haben. Lost. No. Found more of it. Too much. Too much to bear. An awakening. Verloren? Nein, ich fand noch viel mehr davon. Zu viel. Zu viel, um es ertragen zu können. Eine Erweckung. Als er den alten Mann ansieht, kneift Alof seine Augen immer weiter zusammen. Wie kann eine einfache Erweckung die hierzu getrieben haben? Was ist eine Erweckung? Many lifetimes we have. Souls enter womb and exit corpse. Carry with them all experiences, all knowledge, all identities. Yet we do not remember. Hidden from us. What end? What end? Only the gods know. Certain things can stir memories from lives long buried. Awaken the old memories, the old personalities. Wir haben viele Lebzeiten, Seelen betreten den Schoß und verlassen die Leiche. Mit sich tragen sie alle Erfahrungen, alles Wissen, alle Identitäten. Und trotzdem erinnern wir uns nicht. Vor uns verborgen. Welches Ende? Das wissen nur die Götter. Bestimmte Dinge können Erinnerungen von längst begrabenen Leben auffüllen. Alte Erinnerungen wecken alte Persönlichkeiten. Ja, das ist halt mit Meerwald passiert. Wenn die Seele stirbt, also in dieser Welt, in der wir spielen, dann geht sie zum Rat zurück, um dann wiedergeboren zu werden. Nur verliert sie halt alle Erinnerungen eigentlich, beziehungsweise die werden tief in der Seele vergraben. Aber diese Erweckung kann diese Erinnerungen wieder hochholen. Und im Fall von Meerwald sind halt damit zwei alte Leben wieder aufgetaucht. Memory, Personality, Identity, any might resurface. Or all. Erinnerung, Persönlichkeit, Identität, alles davon kann wieder zum Vorschein kommen. Aber mal schaut er zur Tür hinter dir. Oder alles zusammen. Ja, wir haben auch wieder Erinnerungen an unser altes Leben, also an ein altes Leben. Das haben wir nämlich gesehen, als wir in Silantlis die Photonkanone aktiviert wurde. Und wir den Vermummten gesehen haben in dieser Cutscene. Und ich scheine gerade mit mehreren von ihnen zu sprechen. Ghosts of the mind. Meowald has lost control. Meowald's body no more. Er nickt verlegen. Geister des Verstandes. Meerwald hat die Kontrolle verloren. Es ist nicht mehr Meerwalds Körper. Die Geister, an die ich vorbeikam, was sind sie? Spirits and not spirits. Always whispering to Meowald. Reminding him of his mistakes. No sleep. Watchers see memories before them, form them from the essence of their own souls. Once Meowald awakened, he could not make them leave. Geist. Give them more form, not less. Geister und Ungeister flüstern Meerwald immer ins Ohr, erinnern ihn an seine Fehler, kein Schlaf. Wächter sehen Erinnerungen vor sich, sie formen sie aus der Essenz ihrer eigenen Seelen. Nach Meerwalds Erwägung konnte er sie nicht vertreiben. Gib ihnen mehr Form, nicht weniger. Gab ihnen mehr Form. Vielleicht weil die Geister Erinnerungen an vorherige Leben sind. Troubled memories. Angry memories. Pulling Meowald back. Reminding him his mistakes. Marauder and Soldier. Soldier and Marauder. How could they know? Er nickt mit erbärmlichem Gesichtsausdruck. Unschöne Erinnerungen, zornige Erinnerungen. Sie ziehen Meerwald zurück, erinnern ihn an seine Fehler. Plünderer und Soldat, Soldat und Plünderer, woher konnten sie es wissen? Warum belasten dich diese vergangenen Leben immer noch? Wie kann man einen Geist von einer Erinnerung unterscheiden? Ich habe solche Erinnerungen schon woanders gesehen, seit ich zum Wächter geworden bin. Wie kann ich Geist und Erinnerung unterscheiden? Fragmented our memories. Stuck in time, mindless, cruel, never far. Zerstückelt sie die Erinnerung, gefangen in der Zeit, ohne Verstand, grausam, niemals fern.
Ich habe solche Erinnerungen schon woanders gesehen, seit ich zum Wächter geworden bin. Oh, no, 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 no. You too. You too. Merwals Augen füllen sich mit Tränen. Oh nein, nein. Du auch? Ja, du auch. Sein Gesichtsausdruck ändert sich trotz seines abgrundtiefen Elends so plötzlich zum Ausdruck größten Mitgefühls. Arme Frau, arme Frau. They will take you too. Dich werden sie auch holen. Ich sagte doch, einem Wächter kann man nicht trauen. Es verwundert nicht, dass jemand dem Wahnsinn anheimfällt, der sich zur Gewohnheit macht, Dinge zu sehen, die für sterbliche Augen nicht gedacht sind. Es scheint, als würde unsere gemeinsame Reise kurz sein. Du meinst, dass ich so enden werde? Du meinst, dass ich so wie du enden werde? So fragile the Watcher's mind. So real his memories. Once awakened, how can he sleep? Er schmollt, hält aber seinen Mund geschlossen, damit ihm die Antwort nicht entkommen kann. Letztendlich aber nickt er. So zerbrechlich der Verstand des Wächters Royal seine Erinnerung. Einmal erweckt, wie kann er da schlafen? Wenn ich für ein früheres Leben erweckt wurde, wie ist das passiert? You were reminded of it. Strong memories, lingering lives, they dwell near the surface, waiting to be remembered. Waiting to take your mind for their own. Du wirst daran erinnert, starke Erinnerungen, Spuren vergangener Leben, sie lauern gleich unter der Oberfläche, warten darauf, dass man sich ihrer erinnert, warten darauf, deinen Verstand zu erobern. Meyerwald sat at his hearth and watched his fire, watched the wood burn. Then came the memory of another fire and burning wood and screams. Merwald saß an seinem Herd und beobachtete sein Feuer, beobachtete, wie das Holz brannte. Dann kam die Erinnerung an ein anderes Feuer und brennendes Holz und Schreie. Sein Gesicht zittert. Warum belasten dich diese vergangenen Leben immer noch? My fault. All my fault. Soldier and Marauder and Meyerwald. No forgiveness for what's past. No undoing what's done. No sleep. No sleep for the Watcher. Meine Schuld, alles mein Fehler. Soldat und Plünderer und Meerwald. Keine Vergebung für das Vergangene, kein Löschen der eigenen Taten. Er sieht die verloren mit hängenden Augenlidern an. Kein Schlaf für den Wächter. War there was all around. War of stone, war of tree. Es gab Krieg, überall Krieg. Der Steine, Krieg der Bäume. Krieg des Baums, ach natürlich, der Krieg des zerbrochenen Steins und der Krieg der schwarzen Bäume. Das war in der Frühzeit des der idyrischen Kolonialisierung. Kämpfen zwischen den dürrwäldischen Kolonisten und den eingeborenen Glafantanern. Aber das war vor langer Zeit. Death we brought to the settlermen. We the Nine Claws. Claws of Nine. Worse what we did to the women. For love of the gods. The gods' love. For their love. Tod. Tod haben wir den Siedlermännern gebracht. Wir die neuen Klauen. Die Klauen von Neun. Schlimmer war, was wir den Frauen antaten. Aus Liebe zu den Göttern zuliebe für ihre Liebe. Ich bin einem deiner Erinnerungsgeister begegnet. Es wurde davon gesprochen, ein Dorf zu plündern. Merwalds Stimme wird rau und er erscheint an einem anderen Ort in Zeit und Raum zu sein, wo er mit einer unsichtbaren Person spricht. Hold her down. Head her. Give this Adiabitch an air that belongs an air Glanfath. Halt sie fest. Hätt wir besorgt dieser Edir-Schlampe einen Erben, der nach ihr Glanfath gehört. Ich geh mal hier nicht ins Detail. Meerwald, abermals er selbst, Katz buckelt sich zusammen und beobachtet, was das er nicht ertragen kann. Mit ständigem Kopfschütteln, er wehklagt. Seine Seele ist von der Flamme gezeichnet und diese Brandmale werden nie heilen. Seine Prüfung hat ihn gebrochen. Aber lieber das, als in Schwäche zu leben. Fahre fort, nimm dir Zeit, es ist vorbei. Das war vor langer Zeit. Fahre fort, wenn du bereit bist. Rede weiter, ich habe Freude daran. Du warst ein Monster, du hast es verdient, selbst für ein vergangenes Leben. Im Krieg geschehen schreckliche Dinge, mit deinen Taten zu leben ist allein schon Strafe genug. Das ist genug, mehr will ich nicht mehr wissen. Nehmen wir mal die 5.
The boy. The boy. The baby boy. The boy. Conceived in the raid. Conceived by force. Vessel for Marauder. Slain in the raid. Marauder and the boy. Marauder and soldier. Seine Stimme verringert sich zu einem brüchigen Flüstern. Der Knabe, der Babyknabe, der Knabe. Empfang im Angriff, Empfang durch Zwang. Gefäß für Plünderer, erschlagen im Angriff. Plünderer und der Knabe, Plünderer und Soldat.